Ein Mundartdichter aus Wien mit Namen Michael Haas, der hat mich vor ein paar Jahren autorisiert, dass ich sein wunderschönes Gedicht vorlese. Eine böhmische Weihnachtsgeschichte, der vierte heilige Dreikönig. Ich fürchte, man kennt mich nur sehr wenig. Ich bin der vierte heilige Dreikönig. Geboren, no, das hört man eh im schönen Radetsch-Kralowe. Mit Namen Jirschi Pschihoda. In der Bibel stehe ich nie wo da. Das ist eine traurige Geschichte, die welche heute ich euch berichte. Es hat der Stern von Bethlehem gemacht einen Umweg über Bämen. Und darauf habe ich gleich gewusst, geboren ist Herr Jesus Christ. Nun, weil wir Benehmen haben, besorgte ich gleich schöne Gaben. Natürlich nicht kein Gschistikschastel, nein, Olmitzer Quargel. In Hulzerne Kastel. Meine Kollegen, die drei anderen kenne ich, waren ungeduldig, schon ein wenig. In Damaskus, sie mussten warten, bis ich gekommen bin von Norden. Und Schimpfer möchte ich dort kriegen. Na, sag ich, kann ich vielleicht fliegen? Dann sind wir scharf rechts abgebogen und nach Jerusalem gezogen. Also das Wetter dort war wunderschön. Man hat die Sonne nur gesehen. No. Prosimpane, was erzähle ich Ihnen? Mein Quargel fängt sich an zum Rinnen. Der Balthasar hat gleich geschniftelt, was in der Kiste da so diftelt. Doch ich habe zu ihm gesagt, du weißt nichts. Ein Quargel, was nicht diftelt, heißt nichts. Der Stern, der vor uns hergezogen, ist plötzlich nicht mehr weitergeflogen. Hat gemacht einen Bremser über einen Stadel. Drin war ein Bursch mit seinem Madel und in einem Bramburikistel mit Stroh und Windel, da ist sich gelegen, das himmlische Kindel. Der Kaspar, Melchior, Balthasar bringen Gold, Weihrauch und Myrrhe da. Und ich bring Kastel Hulzernes mit Olmitzer Quargel Geschmulzernes. Daraufhin sagt der Josef, Maria, ich möchte gern wissen, hat sich der Bub schon wieder Der Evangelist Matthäus hat gestrichen darum mich aus dem Weihnachtsevangelium. Man kennt mich deshalb nur sehr wenig. Gestatten, ich bin der vierte heilige Dreikönig. Dankeschön. Jesus, Maria und Josef. Dankeschön.